Alter. Körper, Blut. Blutmenge. Das ist die Blutkapazität, ne? Ja. Aber wir bräuchten auch Ausdauer, ne? Wissenschaft. Plus ein Sehrer. Plus 10 Kugeln. Taktisch. Sprung. Du führst eine übernatürliche Bewegung aus. Die Rundung. Ich glaube, das sollten wir auch mal weitermachen hier, ne? Blutspeer. Du wirst einen größeren Blutspeer. Fokussierst dich, erzeugst 3 kleine Blutspeere und versuchst, alle Feinde vor dir zu treffen. Gehen wir mal da oben weiter und dann Autophagie. Du tauchst in zusätzliche sofortige Heilung gegen eine bessere Regeneration. Du gibst mehr Blut, um dich sofort zu heilen und zusätzlich deine Gesundheitsregeneration zu erhöhen. So, Gesundheit. Gesundheit ist voll, ne? Ja. Sehr gut. Ausdauer. Ausdauer ist schön. Ausdauer ist schön. 2000. 1300. 1500 bis... Oh, hier können wir noch ein bisschen. 400, aber da werden wir nichts haben, glaube ich, ne? Nee. 500, nope. Okay. Was soll's, egal. Auf Stufe 4, das ist schon mal sehr schön. Die ist erschöpft. Wovon? Hier ist komplett gesund. Migräne. Neuralgie. Was hat er? Migräne. Aber wir brauchen unbedingt Migräne oder so. Das ist ja unglaublich. ...27 sind wir jetzt. Oh, das ist ja schon mal ein bisschen was. Ja. Was sagt er denn da hinten so blöd? So. Ach du Heiliger, wir sind hier komplett... Wir müssen nach rechts rum, ne? Ja. Hier raus und dann rechts rum. Ja, ich bin da schon wieder weg, Leute. Ja. Da will ich hin. Das Frauenwahlrecht. Dann wollen wir mal zu ihm hin.
Da, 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 da. Oh. Was geht denn hier? What are you doing here? I've been Elisabeth. formally asked to witness your triumph, my dear. After all, isn't it the natural role of a woman to support her man in victory? But it's Ihren Mann. you who insisted I join the Ascalon. Please forgive my giddiness. I'm just overcome by the thrill of finally being allowed within these hallowed halls. You certainly have an inquisitive mind. It's quite something. Elizabeth Ashbury, only you can make me smile in these difficult times. And the same to you, Jonathan Reed. Now go have your little chat with the chairman. I can see he's practically bursting to hear your report. Okay. I must admit the Guard of Prewen impressed me. They must have spent years preparing their plan. Ach. Wo ist er denn? Ist er da unten oder was? Wohl, das ist der Ausgang, ne? Wo ist der denn? Keller? Nee, ich muss ja hier rein wieder. Nee, das ist so Quatsch. Hm. Aber wir gehen mal in den Keller. Gehen mal eine Runde lachen. Jetzt ist er ja tatsächlich da unten. Nö. Wo ist der denn? War ich hier nicht doch? Komisch. Lord Redgrave is outside almost every night coordinating our defenses. Such an example. Oh. So redet man normal über seinen Vorgesetzten, würde ich sagen. Wo ist der denn? Stand er da eben auch schon? Welcome back to the Ascalon Club, Lancebearer. Please tell us the good news. Have you put an end to the epidemic? My hypothesis was correct. Doris Fletcher was the source of the contagion in this part of town. She was probably the first to be infected. And you cleansed her before the hunters, I've been told. Well done, Dr. Reed. You thrust your lance and pierced the very heart of the corruption. Achso. Ich dachte, da kommt ein Video, aber das war's wohl nicht. Ich bin bloß ein Arzt. But some questions remain. The important thing is, we won a major battle for the survival of London. For that, we salute you. Thank you, my lord. Now, I have another task for you. One of the utmost importance. Perhaps even more so than the previous. I'm listening. It's time for you to perform a most sacred duty for the club. I want you to recruit a new vampire. Recruit a new vampire? Are you sending me on some sort of diplomatic mission? Not exactly. I want you to make Aloysius Dawson the Ekon he deserves to be.
I'm not sure I'm the best candidate for such a task. I can hear the hesitation in your voice, Dr. Reed. I admire a man of principles. But in this matter, there is more at stake than your moral comfort. It's not a moral question, Lord Redgrave. It's the responsibility of giving immortality to a man I barely know. Nonsense. Aloysius has been a member of the Ascalon for years. This is but the fruition of a long-held plan. How would you like me to proceed? Aloysius is waiting for you at the Dawson estate. Once the deed is done, I'll join you there to celebrate this momentous occasion. Okay. Before I go, I have a few questions. All right, I'm listening. Why Aloysius Dawson? Because he is about to die. And he just may be the most influential man in England. After me, of course. Ach ja, das ist ja der Alte, ne? Did he choose me? No, I did. My decision is very recent, to say the least, but it is entirely mine. Okay. Does he know I'm coming? He can't wait to become your progeny, Dr. Reed. Especially now that you have shown how strong your lineage is through your sister. Bin mal gespannt. How would you like me to proceed? Don't worry. Aloysius has had many years to prepare himself. He has studied our kind for decades. So shall I just let him drink my blood? Yes. Aloysius will gratefully sup on your blood. His heart will slow, then stop. But he will rise again as one of us, an immortal. Okay. Is there any danger? Our blood alters a mortal body so deeply that some don't survive the metamorphosis. They die for good. But Mr. Dawson has been preparing himself for a long time. Okay. You invited Lady Ashbury. Wouldn't that be breaking one of your cardinal rules? No women allowed. Not allowed as members, no. But considering the circumstances, I thought you'd like to have her here to witness your triumph. So it's a temporary admittance, then? Something of a bargain, considering the crisis we're currently facing. Goodbye, Lord Redgrave. Okay, dann wollen wir mal die Temple Church. Gott, wo ist die denn jetzt? Are you all right, Jonathan? Lord Redgrave has just ordered me to turn Aloysius Dawson, to make him my progeny. I see. And how do you feel about this? I'd like your advice on the matter. The real question here is, why has his lordship given you this task? Do you think it's some sort of trap? Do you really want to know what I think about this? I do, yes. To make an immortal of a soulless blackguard like Aloysius Dawson will only lead to a disaster for London. The man is already dead inside. Should I refuse? Perhaps politely suggest that Lord Redgrave turn the man into a vampire himself. Don't you dare, my dear. According to what I've recently discovered, his lordship could kill you for even broaching the subject. Really? Why? I've recently found proof that the Earl of Bristol is of lesser lineage and only capable of creating skulls. Huh. Please Okay. tell me more about your recent investigation. As long as you lower your voice. What would you have me do about Dawson? The man is dangerous. Did you know he plans to build a wall to separate the healthy rich from the sickly poor? Do not make him your progeny. What would you do? The man's dying already. Let the reaper harvest the rotten fruit that is his soul. Are you sure your information about Redgrave is correct? He says he's the progeny of the great knight William Marshall, who lived some 9 centuries ago. That's a lie. Lord Redgrave is unable to create anything but skulls, if the poor souls survive at all. Okay. How can you be sure So the Lügner? information was correct? I made the acquaintance of a most interesting informer while investigating your maker.
from whom I learned the truth about Lord Redgrave. Informantin. Why so vindictive? You suddenly sound like you're angry. Forgive me, Jonathan. I hate myself for it, but I feel such pride in my discovery. I'm afraid I just can't help it. Which is? He did serve William Marshall. And yes, the blood he covets as a token does truly belong to that legendary knight. But he was never his progeny. His lineage is not so noble. Mhm. What would happen if I made Dawson an Ekon like myself? You would add a powerful immortal into a suffering world. An immortal who already craves authority. Maybe I could teach him control, like you taught me. Lead him down the right path. Mr. Dawson spent his life searching for a way to cheat death. I'm sure he has spent decades dreaming of how he'd spend eternity as a tyrant. Goodbye for now, Okay. Elizabeth. Goodbye, my dear. Please, be careful. Er wirkt, ich muss auch ehrlich sagen, er wirkt sehr, oh Gott, wie heißt denn das? Unsympathisch. Gott. Er wirkt super unsympathisch, der Alte. Hm. Weiß nicht, was ich machen soll. Ganz ehrlich, ich weiß es nicht. Wir müssen da hoch zu dem Durchgang und der wohnt dann, oh, der wohnt dann da drinne und da müssen wir sowieso hin. Leute, da müssen wir sowieso hin. Jetzt können wir auch übrigens da durch. Das ist doch auch schön. Emilys Haus, das ist ja auch da drin, ne? Eine Blindenschrift fehlt uns noch und hier brauchen wir noch Natrium, Hypochlorid, so deine Medizin, eine Einheit Kalium, Permanganat und 6 Einheiten Eisennitrat. Haben wir das? Noch mal ganz kurz gucken. Natrium, Hypochlorid, Kalium und Eisen. Natrium, Kalium und Eisen. Wir brauchen Natrium. Warte, wo haben wir das? Ach, hier. Eisen. Natrium. Jetzt fehlt uns auf jeden Fall noch was. It looks like vampires have to obey Mendel's laws when producing progeny. Powers pass from one generation to another. That's why Dawson wants me to sire him. Okay. Watch yourselves! There's one of them! There's one of them! Nö, muss ich da durch? Ja, ich muss da durch. Stupid fucking thing! It's a leech! Get it! That leech is fucked!
Ach ja. Ja, warte, ich komme hoch, Kollege. Warte. Ich bin gleich da. See them fancy clothes? This one's a top. Ach ja. Diese Leute hier immer, ne? So, und da müssen wir... Entschuldigung. Hier durch. It's locked. Und du willst mich ärgern, jetzt muss ich jetzt... Aber kann ich wo... Nee, doch auf dem Another Friedhof. way to get into the neighborhood. War hier nicht irgendwo ein Weg nach unten? Hier war doch irgendwo ein Weg nach unten. Irgendwo gab es hier doch einen Weg nach unten. Irre ich mich? Finden Sie einen anderen Weg. Hier war doch irgendwo, gab es doch tatsächlich hier nochmal einen anderen Weg. Ah, hier sieht's gut aus. Hier geht's nach unten, ne? Ja, aber nicht weit genug nach unten. You London vampire! Don't you know better? I think this passage will be close to Aloysius Dawson's. Ja, Alter, komm. Durch den Zaun durch. You're bleeding.
So, ich glaube, hier können wir runter und dann müssen wir bestimmt auch irgendwie unten durch. Ansonsten war doch... Oh, wir hätten doch bei dem einen Haus reingekonnt, glaube ich, ne? Egal. Was soll's. Oh nein. Der unstaltete Bestie, den kennen wir noch gar nicht. Warte mal, haben wir die eine Quest jetzt zufällig? Nee. Ah, das war auch kein Vampir, ne? Guck mal, da oben war auch noch jemand. Na denn. Gut, nee, jetzt. Oh nein. Jetzt auf einmal kommen wir dahinter. Ja, auch gut. Ich hätte mich besser umgucken sollen. Dann wären wir womöglich schon längst in dem Gebiet gewesen. Ach, shit. Aber egal. Was soll's, was soll's, was soll's. Wer ist das? Stupid newborn! Ja, ist gut, Mann. Lass mich doch aufstehen, du Affenkopf, Alter. Geh da weg, du Hundesohn, ey. Alter, ich hau diesen Controller gleich so an die Wand, ne? Warum bewegt der sich da nicht weg? Oh. Dieser Dr. Reed, na, wie kann der überleben? Wie hat der im Krieg überlebt? Der kann sich nicht mal wegbewegen. Hätte der nicht sterben müssen? So im Graben von seinen eigenen Leuten erschossen? Weil er zu dumm zum Scheißen ist, der Typ? Mann, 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 echt. Boah. Your prey is mine!
This is my territory. How long are you gonna keep me locked in here? Disgusting asshole! Vampire or not, I'll never be your wife! Oh, schreib mir nicht ins Ohr, Vibe. Let me go, you bastard! Stupid newborn. Disgusting asshole! Vampire or not, I'll never be your wife! Ja, ist gut, Mann. Lass mich doch aufstehen, ey. How long are you gonna keep me locked in here? Oh, geh doch weg, du Pfeife, Alter. Disgusting asshole! Vampire or not, I'll never be your wife! Meine Fresse nochmal. Let me go, you bastard! How long are you gonna keep me locked in? This is my territory. Disgusting asshole! Vampire or not, I'll never be your wife! Alter. Dieser gottlose Boah, Mann. Kürzlich geführtes Tagebuch. 13. Oktober 1918. Boah, ey, der Typ regt mich so auf, ne? Ich habe eine strapaziöse Reise aus Manchester hinter mir und bin gerade in London angekommen. Die Stadt wirkt traurig und verzweifelt. Hier wird es nicht schwer, eine Frau zu finden. Schön arrogant, okay. Also eine Frau zu finden, die dem Tod entrinnen will. Ich kann es gar nicht erwarten, meine Nachforschungen zu beginnen. Schon bald bin ich keine Jungfrau mehr. Alter. 15. Oktober 1918. Die Zelle ist vorbereitet. Jetzt muss ich nur noch die richtige Kandidatin finden und sie hineinschaffen. Es wird eine schöne und einfühlsame Frau mit sonnigem Gemüt sein. Ich habe meine Überzeugungskünste bereits an einigen Frauen ausprobiert und sie haben gewirkt. Jedenfalls meistens. Aber meine zukünftige Braut soll nicht unterwürfig sein. Ich werde meine Macht nur einsetzen, um sie herzubringen. Dann werde ich ihr mein Vorhaben erklären und sie einwilligen lassen. Das ist wichtig. Meine Lady soll aus eigenem Willen meine Frau für die Ewigkeit werden. 17. Oktober 1918. Ich glaube, ich habe die perfekte Partnerin gefunden. Ihr Name ist Louise. Sie ist Kellnerin in einem Wirtshaus und ziemlich bezaubernd. Ich liebe es, wie sie in dieser Bar die Drinks serviert. Unverwüstlich und stolz. Ich bin sicher, sie wird mein Angebot annehmen, sobald sie mein ist, sobald das Vampirblut ihre Metamorphose herbeigeführt hat. Wird ihr Gesicht verheilen und ihre Narben werden verschwinden. Dann wird sie die makellose Schönheit sein, die momentan nur ich sehe. Narben? Alter, wurde sie verprügelt? Oder? 18. Oktober 1918. Ich verstehe es nicht. Louise verweigert sich meinem Angebot. Warum nur? Ich habe ihr versprochen, dass ich sie nie zu etwas zwingen würde. Vielleicht lasse ich sie etwas hungern. Dann wird sie verstehen, dass ich ihre einzige Wahl Ich will sie zwingen. Also ich will sie nicht zwingen, aber doch irgendwie. Miss Teasdale, are you all right? How do you know my name? Who are you? My name is Dr. Reed. Oh, die Narbe im I Gesicht. Ich managed to kenne sie. track you down Also ich weiß, wer es thanks to ist. your father. So my father really was looking after me. This man, this vampire told me my father was dead. Is it true? I'm afraid so, miss. I'm so sorry for your loss. But you are free to go, as your abductor is no more. I suppose my jailer also killed my father, didn't he? Thankfully, he did not search your father's corpse, where I found his notes describing where he might find you.
You should read them. I must find my father's body. He deserves a proper burial. Okay. Goodbye, Miss Teasdale. And be careful. Until we meet again. Okay, jetzt müssen wir mal gucken, wie kommt sie hier raus, weil der einzige Weg ist da hoch. Und da kommt sie nicht hin, würde ich sagen. Und jetzt muss ich mal... So, ja, jetzt muss ich hoch. Genau, jetzt gehen wir zu dem Alten. Jetzt bin ich gespannt. Gespannt. Ach ja. So. Niete Schmiermittel. Jetzt sind wir in der Quarantänezone, ne?